Spanienreise 2024. Route und Etappenplätze und einiges mehr zeige ich in diesem Video. Herzlich willkommen dazu. Blick auf die Karte, wo sind wir? Wir sind fast in Südfrankreich, in der Nähe von Orange. Der Ort heißt Chusclon. Ich hoffe, ich spreche es richtig aus. Dieser Stellplatz liegt an einer Weingenossenschaft. Hier wird auch Wein verkauft. Die meisten Camper nutzen das und kaufen sich hier Wein ein. Auch wir haben das gemacht. Einige Liter haben wir jetzt dabei. Dieser Stellplatz wird in erster Linie als Etappenplatz genutzt. Es ist ein einfacher Platz, geschotterter Platz und man kann hier kostenlos stehen und auch End- und Versorgen. Durch das starke Unwetter in Spanien haben sich einige entschieden, hier erst die Sache abzuwarten und hier etwas länger zu bleiben. Das haben wir auch gemacht. Wir sind hier insgesamt 3 Nächte geblieben. Auf eine Sache möchte ich hinweisen, die nicht so schön ist. Und zwar gibt es hier keinen Müllcontainer mehr. Und jetzt liegt dieser Müll dort so auf einem großen Haufen in der Ecke in der Entsorgung. Dieser Müll wird nicht von den Campern dorthin geschmissen, sondern wir haben es selber gesehen, es kommen aus dem Ort Fahrzeuge, die laden ihren Müll hier ab und werfen ihn dorthin. Meistens in den Abendstunden, wenn es dämmerig oder fast dunkel ist. Mir haben andere Camper erzählt, die der französischen Sprache mächtig sind, dass der Müll oder der Ort den Müll vermeiden möchte und es keine öffentlichen Müllcontainer mehr gibt und somit wird der Müll dann irgendwie illegal entsorgt. Nein, natürlich nicht von allen, sondern das sind wahrscheinlich einige wenige. Wir haben einen Spaziergang durch die kleine Stadt gemacht und so ein bisschen geschaut und auch keine Müllkübel gesehen. Sind uns jedenfalls nicht aufgefallen. Daher gehen wir davon aus, dass es hier sowas nicht mehr gibt. Wir haben inzwischen Anfang November und immer noch sehr schönes Wetter, Temperaturen von über 20 Grad. Deshalb haben wir auch keine Eile, schnell nach Spanien zu kommen. Chusclon ist ein kleiner Ort, er hat etwa 1000 Einwohner, liegt westlich, 10 Kilometer westlich von Orange und ist auch nicht weit entfernt von dem Fluss Rhône. Geschäfte gibt es nicht viel, eine kleine Bäckerei gibt es, habe ich gesehen, und es gibt eine Pizzeria und ein Restaurant. Haben wir aber beides nicht genutzt. Das 4. Wort in der ersten Zeile. So, jetzt wieder unter Wir sind jetzt circa eine Woche unterwegs und da gehen so langsam auch die frischen Lebensmittel aus. Und so müssen wir uns jetzt auf den Weg machen zum nächsten kleinen Ort. Dort gibt es Supermärkte, dort wollen wir dann einkaufen. Es sind circa 3,5 Kilometer. Wir haben uns da bei Google Maps eine Tour fürs Fahrrad ausgesucht und fahren jetzt hier durch die Natur Richtung Einkaufen. Ich kämpfe ja immer noch mit meinen Abonnentenzahlen, wünsche mir die 100.000 zu erreichen. Es fehlen ja noch ein paar. Vielleicht abonniert ihr meinen Kanal, würde mich darüber freuen. Es gibt verschiedene Discounter hier im Ort. Wir haben uns den ausgesucht, der für uns am nächsten ist und dort gehen wir jetzt rein. Da wir jeden Tag frisch kochen, brauchen wir natürlich auch dann frische Produkte, um Essen herzustellen. Wir haben inzwischen 2 Übernachtungen hier auf diesem Stellplatz gemacht. Jetzt wollen wir noch eine Übernachtung machen und dann soll es weitergehen. Wir wollen nach Spanien, aber werden noch erstmal in Frankreich bleiben und nochmal so einen Blick auf die Situation da in Valencia werfen, ob wir überhaupt fahren können und wo wir genau lang fahren wollen und können. Wir haben ja zu einigen Campingplatzbetreibern und Stellplatzbetreibern in Spanien Kontakt und so haben wir auch Informationen von denen bekommen, dass wir doch den Camper erklären sollen, dass sie bitte kommen nach Spanien, denn gerade jetzt im Moment brauchen sie jeden Euro, denn der Schaden ist ja sehr groß und es gibt viele Gebiete, wo kein Unwetter war, wo das alles ganz normal weiterläuft. So verlassen wir Anfang November diesen Stellplatz in Chusclon und es geht 200 Kilometer weiter in Richtung Spanien und zwar bis kurz vor die Grenze und der Ort heißt Leucate und dort gibt es 2 Stellplätze und den einen davon wollen wir nutzen. Das vielleicht nochmal so als Information. Wir haben bis hierhin nach Chusclon 106 € Mautgebühren bezahlt.
Auch auf unserem nächsten Streckenabschnitt, das sind ca. 230 Kilometer, werden wir die mautpflichtige Autobahn nutzen. Wir haben dann für die Strecke von ca. 200 Kilometern von Chusclon bis hier nach Leucate Abfahrt 47,90 Euro an Maut bezahlt. Der Stellplatz ist nur wenige Kilometer von der Abfahrt der Autobahn entfernt. Der Platz wird gern von Surfern genutzt, denn er liegt da an so einer Art Binnenmeer. Aber jetzt in den Wintermonaten ist da mit dem Surfen nicht so viel los. Deshalb hat man dort immer die Möglichkeit, einen Platz zu bekommen. In einigen Apps steht drin, dass der Platz im Winter geschlossen ist, also ab Oktober. Das ist aber wohl nicht der Fall, so wie man hier auch sieht. Und ich denke, dass er das ganze Jahr geöffnet hat. Wie man sieht, arbeiten die hier mit einem Schrankensystem. Das ist uns meistens auch vertraut. Aber jedes System hat natürlich immer so seine Feinheiten und kleine andere Geschichten. Und so ist es in diesem Fall auch. Es gibt eine deutsche Menüführung, das ist schon mal sehr schön. Und dann muss man einige Dinge eingeben. Man ist neuer Kunde, man muss das Kennzeichen vom Fahrzeug eingeben und dann am Ende nachher mit der Visa-Card bezahlen. Und dann sollte ein Ticket rauskommen. Da kam aber kein Ticket und da hatten wir dann ein Problem. Die Schranke hatte sich aber geöffnet, so haben wir uns entschlossen, auf den Platz zu fahren, denn bezahlt hatten wir ja und haben dann uns mit den Nachbarn, mit anderen Campern unterhalten, aber der hat uns dann ganz klar gesagt, man braucht ein Ticket. Denn auf dem Ticket steht ein Code, den braucht man, wenn man wieder rausfahren will. Also nochmal zur Infotafel, alles nochmal genau durchgelesen und tatsächlich, es steht drauf, Ticketnummer braucht man, um rauszufahren. Wir haben uns dann aber erstmal eine Parzelle gesucht, haben uns hingestellt, um in Ruhe zu überlegen, wie wir jetzt weiter vorgehen und haben eine Tasse Kaffee getrunken und es steht eine Servicenummer am Eingang dran, so dass man also da irgendwo anrufen kann, um sich dann Hilfe zu holen. Leider hatte sich das Wetter verschlechtert, die Sonne war nicht mehr da, aber es blieb trocken. Später habe ich dann bei dieser Servicenummer angerufen, ein Mitarbeiter der Stadt ist dann gekommen, hat nachgeschaut und festgestellt, dass das Ticket geklemmt hat uns ein neues Ticket ausgedruckt und somit hatten wir dann auch einen Code, um den Platz dann später zu verlassen. Es gibt hier über 100 Parzellen auf diesem Stellplatz. Da ist im Moment aber wenig von belegt, vielleicht maximal 25%. Es gibt viele freie Plätze. Die Platzgebühr beträgt 12,80 Euro. In den Sommermonaten ist der Platz teurer, da kostet er über 14 Euro. Von der Zufahrt des Stellplatzes geht ein breiter Weg unten runter Richtung Meer. Dort unten befindet sich dann die End- und Versorgung. Entsorgen ist kostenlos. Will man Frischwasser zapfen, muss man den Code von seinem Ticket eingeben und dann kann man für 10 Minuten Frischwasser zapfen. Kann man hier direkt Wasser zapfen? Ach nee, da braucht man auch. Hier unten am Meer direkt gibt es eine Bar und auch die Surfstationen, gehe ich von aus. Man konnte da jetzt nicht irgendwo rein oder ich wollte nicht dort reingehen, weil das alles versperrt war. Ich denke, von dort aus kommt man auch an den Strand und auch ans Meer. Meer ist vielleicht nicht der richtige Ausdruck, aber Wasser. Es gibt hier verschiedene kleine Wege. Wir sind sie nicht zu Ende gegangen. Wir wissen nicht, ob sie direkt ans Meer bzw. ans Wasser gehen. Man hat aber vom Platz aus, fast von allen Plätzen, Blick aufs Wasser. Wir hatten uns ja entschieden, 2 Nächte hier zu bleiben, um noch ein bisschen abzuwarten. Und so haben wir am zweiten Tag, das Wetter war schön, die Fahrräder rausgenommen und sind mal in den Ort Leucate gefahren. Wir kennen das hier, wir waren mehrfach hier schon in diesem Ort, aber auf dem anderen Stellplatz, der direkt am Meer liegt. Wer hier mal herkommt, der sollte auch den Stellplatz mal nutzen. Der ist schön, der Platz allein vielleicht nicht, aber der Strand ist dort sehr schön. Also da kann man bestimmt auch dann einen schönen Badeurlaub machen. Wer das mal sich anschauen möchte, ich habe dazu mal ein Video vor Jahren gemacht. Ich verlinke das hier mal. Wer jetzt einkaufen möchte, der hat hier die Möglichkeit. Es gibt hier einen Supermarkt, der ist vielleicht schätzungsweise 2,5 Kilometer vom Stellplatz entfernt.
Wir haben inzwischen den 5. November. Das Unwetter in der Region Valencia ist jetzt circa eine Woche her. Wir haben uns entschlossen, nicht durch Valencia zu fahren. Die Möglichkeit sollte bestehen, so habe ich Informationen erhalten. Wir haben uns entschieden, durchs Landesinnere zu fahren, auch wenn dieser Weg weiter ist. Es sind circa 300 Kilometer, etwas mehr weiter der Weg dorthin, aber alles Autobahn und mautfrei. Wir haben unsere gesamten Pläne ja geändert. Wir fahren jetzt erstmal in den Süden von Spanien und werden dann sehen, wie es weitergeht. Wir wollen hier auf jeden Fall noch End- und Versorgen, denn wir wissen nicht auf den Plätzen, die wir jetzt anfahren, im Inneren von Spanien, ob wir dort alles vorfinden. Wir haben uns aus verschiedenen Gründen für die Route durchs Landesinnere entschieden und mit uns einige andere auch noch. Schön Weiterfahrt! Zu dem Zeitpunkt gab es ja immer noch Unwetter an der Küste. Auch deshalb sind wir durchs Landesinnere gefahren. So, jetzt wollen wir Wasser zapfen. Dazu brauchen wir den Code von unserem Ticket. Den gibt Rita hier ein. Und dann kann man den Wasserschlauch anschließen und für 10 Minuten Wasser tanken. Auch die Entsorgung ist gut gemacht. Man kann diese Klappe anheben, diese Roste anheben, die hat ein Scharnier. Kann dann den Schlauch für die Entsorgung reinlegen und dann sauber entsorgen. Wir haben ja keinen Wassereinfüllstutzen mehr, sondern wir können nur über einen Gardena-Anschluss Wasser füllen. Am Anfang fanden wir das ja irgendwie ein bisschen, ja, nicht so toll, aber inzwischen haben wir uns daran gewöhnt und läuft gut. Und dann geht es zur Ausfahrt vom Stellplatz und hier brauchen wir wieder unseren Code, den wir auf dem Ticket haben und den müssen wir jetzt hier eingeben und dann können wir den Platz verlassen. Das ist jetzt ein wichtiger Punkt. Wenn man durchs Menü geht, hier bei dem Parkautomaten, dann ist man nicht neuer Kunde, sondern bereits Kunde. Und dann geht man das Menü durch, kommt dann an den Punkt Platz verlassen und dann will er den Code haben und den gibt man dann ein und dann öffnet sich die Schranke. Rita hat alles richtig gemacht und so können wir den Platz verlassen. So geht es dann an diesem Morgen weiter und zwar in Richtung Spanien. Wir werden Spanien erreichen heute, haben eine Strecke von 350 Kilometer und haben uns einen Stellplatz in der Nähe der Stadt Lleida ausgesucht. Es geht wieder auf die Autobahn, auf die A9 hier in Frankreich und dann rüber nach Spanien auf die AP7 und dann fahren wir bis Girona und dann geht es ins Landesinnere auf der C25, das ist auch eine Autobahn. Von Leucate bis zur Grenze nach Spanien haben wir nochmal in Frankreich 19 € Maut bezahlt. Insgesamt haben wir in Frankreich auf Autobahnen 173,90 € an Maut bezahlt. Diese Strecke hat hier und da mal ein paar Steigungen, aber nichts Dramatisches. Man kann also auch ohne weiteres mit Anhänger hier fahren. Das ist ohne weiteres für das Fahrzeug zu schaffen. Von der C25 geht es dann auf die A2 und dann haben wir auch schon fast das Ziel erreicht. Wir verlassen jetzt die Autobahn. Der Stellplatz ist nur wenige Kilometer von der Autobahn entfernt und liegt in einem kleinen Ort. Ich habe mal die Stellplatzkarte vom Camperkontakt hier aufgemacht und da sieht man, wie viele Stellplätze es auch im Inland von Spanien gibt. Also wenn man so eine Route fährt, findet man immer Plätze, die man nutzen kann für eine Übernachtung. Gleich nach der Abfahrt der Autobahn kommt eine große Raststätte, dort ist eine Tankstelle, dort kann man auch parken. Vielleicht kann man sogar dort übernachten, weiß ich nicht, will ich jetzt nicht empfehlen. Wir fahren jedenfalls weiter zum Ort hin, um dort den Stellplatz dann zu nutzen. Wir biegen jetzt hier einmal noch links ab und dann geht es nur noch geradeaus. Das ist die N2-Straße, also Nationalstraße, und die führt bis zum Stellplatz hin. Leider hat unser Navi uns ein bisschen anders geführt. Wir sind von der verkehrten Seite aus angefahren, den Platz angefahren, aber das war auch kein Problem. Aber man muss im Prinzip nur geradeaus fahren. Hier auf der rechten Seite kommt gleich der Stellplatz. Er liegt an einem Freizeitgebiet und ja, jetzt fahren wir drauf.
Das soll es für heute erstmal wieder gewesen sein. Über diesen Platz und über unsere weitere Route durch Spanien, in den Süden von Spanien, werde ich demnächst in weiteren Videos berichten. Ja, das war's dann mal wieder. Ich sage Dankeschön fürs Zuschauen und bye bye, bis zum nächsten Mal.